Servus, grüezi und hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Forza Horizon 5 mit der individuellen Manual-Gestaltung. Was? Hallo, Gestaltung. Eine individuelle Prise Manual ist hier dabei. Super Pursuit. Hot Pursuit. Hot Pursuit. Ja, und das aa grad denkt. Mit einer KI. Den müssen mer verfolgen. Also, den müssen mer verfolgen? Ja, ich verfolg aber lieber den Mando. So. Wo müssen mer dann hin? Tschüss. Hold Activate Button for Boost? Das war net. Aber was für Activate Button? Ich druck grad alles durch. Oh, das war's aa net. Brauch ich keinen Boost. EMP is online. Oh Gott! Wenn die Kurven genauso gut nochmal wie ich. Besser. Hallo? Hallo? Ich bin der, der neben der Straße war. Wirklich? Au! Hallo! Menü. Ja? Gut. Oh, warum rutscht denn hier so? Weil los ist. Aus. Eigentlich sollt mer mit einem mysteriösen Fahrer catchen. Wie catchen? Ja, catchen. Ja, neu vor ihm. Das war doch der Monster Truck da, oder? Oh Gott. Hä? I don't check it. Ja, das. Was soll mer? Hä? Sollen mer jetzt auf den warten, oder was? Ich weiß net. Mando, wo bist du? Hinter dir, ich probier grad Sachen aus. Wo ist denn der überhaupt? Oh, Innenansicht. Probier aa grad Sachen aus. Ja, ja, das ist meistens gut. Alter, Innenansicht fahren macht Spaß. Mando, fahr mal die Innenansicht. Ja, na, hab ich grad vorher. Hoi! Sieht cool aus. Cool. Boom, boom. Oh no! Da war Straßenlämpli. Straßenlämpli. Oh Gott. Ein natürliches Straßenlämpli. Boah, ist das crazy. Oh, das ist so viel Oleg, Oleg! Mando! Ja. Ich bin auch da! Ja, das ist cool. Oh nein! Oh, Hinterhofeinfahrt! Hinterhofeinfahrt. Ja, da hat jetzt der Nachbar wieder geschimpft, weil ich in seinen Garten reingestanden bin. Wie ist denn jetzt eigentlich Driften so? Wow, cool! Oh, huhu. Oh, lol. Düt, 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 düt. Die Innenansicht für die Autos ist vielleicht nicht so schlecht. Nein, ist wirklich nicht schlecht. Mando, kommen Sie ran hier. Oh, leck. Schwer. Schwer. Die haben die Kurven abschätzen, da wegen schwer die Innenansicht. Die dürfen so das gewesen für Formel 1, oder? Ja, ja, schon. Oh, überhaupt nicht. Boah, leck. Juhu! Das langsame Kurven. Was ist mit dir? Die hasse ich. Geht schon! Ja, ja. Mando, ich such jetzt mal unseren mysteriösen Gegner. Sollten wir mal warten? Ja. Ich geh mit. Mal wieder andere Ansicht. Da bin ich wahnsinnig. Also! Ja, dann fangen wir jetzt. Der den ganzen Porsche so dermaßen zerdellert. Roboterhilf. Ah, den müssen mer umbumsen. Ja. Oh. Wenn mer net grad selber aus dem Verkehr nimmt, komm ich gleich wieder. Hallo? Ich weiß net, was ich do tu, aber ich find's toll. Mann, ich komme! Warten Sie auf mir! Ach, EMP! Bumm! Das haben Sie toll gemacht. Mann, du, ich fahr ihn rein. Ah, nein! Wo ist er denn? Oh Gott. Erledigt. Ha! Ha! Easy. Beendet als Zweiter. Was? Beendet als Dritter? Locker easy, Mann, du, locker easy. Okay. Was hast denn du für geschickte Hosen an? Ja, das is ein Rickerl. Ach so. Ja. So was mag ich auch. Schau, gell, das is voll toll. Horizon präsentiert Guerrillata GP Sergio. Guerrillata. Guerrillata. Guyana Shadow. Guyana Shadow. Show me. Guyana Juanto. Juato. Wahrscheinlich Guyana Show me. Juato. Show me. Show me. Wenn du vor noch ein Tor, ich hau dir eine aufs Ohr. Hat das mehr KI-Autos als sonst? Ja, wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Da war ein Treppen. Ja. Hat das mehr KI-Autos als sonst? Ja. Schau. Aber nicht besser. Solang se net schlechter sind. So, gehen wir außen vorbei. Hoffe, hoffe. Hallo Mando, danke fürs Hallo! Jetzt gib ihm. Okay. Gib's ihm. Boah, bist du beschleunigt? Abfahren. Schlechter Brems. Zweimal angefahren. Na du? Ja. Nein, nicht. Ah! Ah! Rassig! Oh, die war schön. Oh, die war wirklich schön, die Nummer. Oh no! Oh, ich war jetzt fast knapp geworden. Geh! Oh nein! Was war das jetzt? Seitenspiegel. Ah nein, jetzt wirf ich's weg. Mit Drang wirf ich's aber weg. Das hasse ich so stark an mir. Mit Drang, ich muss, oft wirf ich's weg. Warum tust du denn das? Weil ich dann aber jetzt fahren möcht. Schauen wir mal, ob ich noch mal hinschmecken kann. In der Regel nicht. Was machst du? Du fohrst voll zu unruhig. Hallo, Mando. Hallo, was hast denn du da? Ich bin vielleicht da wo hängen geblieben. Scheiße. Immer mit der Ruhe. Ja, die Ruh hab ich dann nimmer, das is eben das. Oh Gott. Oh Gott! Achtung, da is ein Checkpoint. Den hab ich jetzt verpasst. Ich glaub auch. Ach, Mando. Unter Druck kann ich net. Ja, dann gib Gummi! Ja, komm. So, jetzt voran. Oh, leck. Mei, leck mich am Arsch! Ich hass Straßel. Können wir das bitte so festhalten? Ich hass Bordsteige, ich hass Treppen, ich hass Geländer, ich hass Heisel. Wo is denn der Heisel? Net da. Ach Mann, du. Das is etwas, was ich net fahren kann. Ich brauch Platz links und rechts, ansonsten wird das nix. Ich denk mir, seh. Es ist das Gleiche, wie wenn ich Formel 1 fahr. Da ist genau das Gleiche. Sobald ich Banden hab, links und rechts, wie in Monaco, ist einfach scheiße. Hey Mann, du, ich brauch ein wenig länger. Ah, los um. Ich wart auf die am Gemüsestand. Was gibt's denn Guts? Das weiß ich nicht, was der verkauft hat. Auf alle Fälle verkauft er jetzt nix mehr. Ja, bei mir noch, jetzt nimmer. So. Oh Gott. Mann, du! Den hab ich voll verblämt. Mei, jetzt häng ich fest da noch! Was ist denn heut mit der Folge? Die ist so voll beschissen. Das von hinten bis vorn der Lett. Von oben bis unten. Ja, passt schon. Los geh. Los geht's. Ich kann keine einzige Kurve mehr fahren, das war's heut mit Forza. Ich schalt das jetzt an dem Moment aber fertig, also sag ich dir, was ist. Ah, verreck halt. Mir hackt's das auf. Ah, da steht er in der Wand drin, der Mann, du. Ich bin halt so unruhig, ich kann nicht fahren. Ja, oft musst du halt gehen. Okay, tschüss. Ja, da bleiben. Ach so. Ah, gut, ich bedank mich bei euch fürs Zuschauen. Ich hoff, es hat euch gefallen und wir sehen uns dann beim nächsten Mal. Tschüssikowski. Arrivederci und ciao. Scheiß nicht am Wheelspin. Dann kriegst du 35.000. Ja, das ist so ein bisschen wert.